Gesehen ist es eigentlich klar, es gibt zu viel, was ich noch machen will in diesem Leben. Ich kann gar keinen Rückfall haben. Das ist das Gefühl von Freiheit. Einfach sich frei zu bewegen. Was gebe ich auf? Ich akzeptiere die Situation. Was soll ich machen? Ja. Ich will einfach weiterleben, es lohnt sich zu leben.